Hallo Gartenfreunde, in diesem Video geht es um den echten Alant. Der botanische Name des Alants lautet Inular helenium. Der Alant ist eine sehr nützliche Pflanze. Sie wurde als Heilpflanze gewürzt und auch als Färbepflanze verwendet. Ursprünglich kommt der Alant aus Zentral- bis Kleinasien. Er bevorzugt feuchte, halbschattige Standorte. Auf eine Düngung kann getrost verzichtet werden.